Willkommen, schön, dass ihr dabei seid. Wir lernen über Ayurveda, oder machen wir gesagt Einführung in Ayurveda. So, Ayurveda steht aus zwei Wörtern, Ayu und Veda. Ayu ist das Leben und Veda ist das Wissen. Veda sind die viele Bücher, was in Universität von Nalanda und alte Universitäten in Indien gelehrt worden sind. So, da gibt es mehrere Vedas und Upanishads. So, darüber gehen wir später ein bisschen tiefer ran in den laufenden Videos. Aber momentan lassen wir so, dass Ayurveda ist ein Teil von Veda ist, wo das Wissen von alten Leuten gesammelt haben, von allen Leuten umgegangen, von kommenden Generationen, von jungen Leuten weiterzugeben. Und wenn in Ayurveda gibt es auch mehrere Abteilungen, Teile. Teilweise Yoga, Panchakarma, Meditation und auch Astrologie. In Veden heißt es Jyotish. Und Jyotish haben sie gesagt, das ist Veda Chakshu. Bedeutet, es ist Augen vor das Veda. Vom Augen von Veda. Weil Veda hat keine Augen. Seine Auge ist das Jyotish. Astrologie. Was hier Astrologie haben sie als Wahrsagerei angetan. In Wirklichkeit in Ayurveda hat es tiefere Bedeutung. So, wir gehen erstmal heute in Ayurveda Einführung. Jedes Gesundheitssystem, jedes Heilsystem hat seine Sichtweise. In Ayurveda, das ist mehrere Stufen geteilt. Was wir, das System ist umfangreich. Was wir hier kennen, in Alltag sprechen, das sind nur die Vata, Pitta und Kapha. Ihr hört unsere Freunde oder Freundinnen immer reden, bist du ein Vata-Typ, bist du ein Pitta-Typ? Es ist so einfach gemacht, auf sehr primitiven Niveau. Das ist nicht das Ayurveda, das ist eine Small Touch darüber. So, wir wissen, schauen wir den Umfang, fangen wir langsam an. Erstmal sind die drei Doshas: Luft, Säure und Schleim. Das können wir wahrscheinlich trotzdem nochmal klären. Vata ist das Luft, Element Bewegung. Pitta ist das Feuer, Säure. Da neigt sich, hat man Tendenz, mehr Säure zu haben. Das ist Pitta. Pitta ist nicht person voller Säure, sondern hat man Tendenz, mehr Säure zu haben, was so oft dazu bekommen. Kapha ist das Schleim, Lungenschleim, Körperschleim sind teilweise Körperfette, auch übermäßige. Das gehört zur Abteilung Schleim. So, jetzt, das sind Tendenzen, was man mehr zu bekommen. Einer hat mehr Vata-Tendenz, er hat dementsprechende Entwicklungen. Pitta hat oft mehr Säure und solche Sachen. Und jetzt schauen wir, wie alles Zusammensetzung ist. Dann kommen wir bei Elemente. Bei diesen Doshas entstehen sie durch die Elemente. Die Elemente sind, wie wir kennen, Luft, Wasser, Erde, Feuer, Raum. Das sind 5 Elemente. Daraus Zusammensetzung stehen die Doshas. Wenn 2 Elemente zu viel sind oder gestört sind, übermäßig sind, dann haben wir Dosha ein bisschen mehr. Beispiel vom Feuer und Wasser zusammenkommen, dann der Pitta. Aber wenn das Erde und Wasser zusammenkommen, dann steht Kapha. Ganz logisch. So mit dem Gefühl langsam versuchen zu verstehen und zu einzufühlen. Dass nicht jemand in der Tabelle schauen muss, was darf ich essen, was darf ich nicht essen, oder jemand andauernd nachzufragen. Fühlt man sich selber, fühlt man den eigenen Körper, hat man Verständnis davor, hat man Gefühl für die Nahrung und seine Elemente, dann kann man jeden Tag, jeden Moment selber entscheiden. Weil allgemein kann man das Beratung normalerweise nicht machen, weil wir jeden Tag, jeden Monat, jede Stunde uns ändern. Morgen haben wir mehr Kapha, haben wir mehr Vata. Was machen wir denn? Wir bleiben über eine Nahrung, bei einer Sache nein. Wir müssen Umständen entsprechend anpassen. Bedeutet, müssen wir in unsere Nahrung, unsere Bewegung, unser Verhalten eine Dynamik haben. Es bedeutet, gewisse Wissen müssen wir selber haben.
Wir können nicht einmal im Monat, einmal im Leben jemanden fragen gehen und dann das ganze Leben einstellen. Das ist nicht machbar. Nicht möglich. So, lernen Sie selbst, das heißt, Sie heilen sich selbst, passen auf sich selber auf und wie gehen wir weiter. Nach diesen Doshas, Elemente, dann gibt es auch die geistige Zustände, was in der Ayurveda sehr wichtig ist. Weil wir wissen, alleine Nahrung oder unser Verhalten macht nichts aus, aber auch unser geistiger Zustand ist wichtig für unsere Gesundheit. Und da haben sie in Haupt 3 Typus geteilt. Tamas, Rajas, Sattva. Tamas, Rajas, Sattva. So, da gehen wir auch in nächsten Videos tiefer rein. Das sind geistige Zustände. Beispielsweise tamsig Mensch ist ein bisschen lethargisch, wenig im Sozialleben teilnehmen, ein bisschen einsam sein wollen, aber nicht im positiven Sinne. Ratsig ist immer busy, beschäftigt, wie Business People, will einmal siegen, immer schick, wenig Zeit, viel zu tun. Energetisch, sinnlos energetisch. Macht viel, schafft nichts. Oder zu tut, der viel macht. So. Und so sind die alle geistige Zustände. So, Doshas, geistige Zustände, und dann kommen wir Dhatus. Sehr wichtig. Weil Dhatus sind die alle Stoffwechselprozesse. So, da in Ayurveda gesagt wird, dass man Nahrung nimmt, isst, daraus wird man die Saft, Rasa, den der Körper absorbiert, und daraus wird Rakta, das Blut, und so weiter. So eine Dhatus nach andere. So sind 7 Dhatus, wir untereinander wechseln. Und bis allerletzte kann man Shukra. Mit Rasa fängt an, mit Shukra hört auf. Nahrung fängt an, mit dem Spermien oder mit Eizellen hört auf. So, Rasa zu Shukra. Das ist 7, lernen wir, schauen wir mit aller Zeit und seine Bedeutung und seine Wichtigkeit. Und das ist, Konzept ist auch deswegen so wichtig, dass wir da so eine Dhatu, andere Dhatu Umwandlungen, Störungen haben. Agni fällt, der Feuer fällt dann haben wir ein Problem körperliches. Da hat der Vata oder Pitta oder Kapha nichts zu sagen. Das ist eigene Abteilung. Das muss man anderes Blickweise sehen müssen. Das bedeutet, wenn wir Meda vom Fett zu Knochen bauen, wenn da die Stoffwechselprozesse langsamer sind, dann Fett sammelt sich mehr im Körper, aber Knochen wird schwächer. Verstehen Sie? Vom Fett soll das Knochen werden, vom Meda so Oste werden, aber wenn das nicht passiert, dann sind auf einmal eine Stoff ist mehr, andere ist weniger. Und diesen Moment müssen wir dieses Stoffwechselprozess oder dieses Umtausch, Umwandlungen beschleunigen sollen oder beeinflussen sollen. Da Vata, Pitta oder Kapha oder das geistige Zustand hält nicht viel aus. So, das sind die Konzepte. 1. Dosha, Elemente, den geistiger Zustand, Dhatus. Okay? Dann schauen wir darüber, bei jeder einzelnen Sachen gehen wir tiefer nach, versuchen zu erklären, dass es anfassbar ist, anfühlbar ist, und gebe es kleine Tipps, wie man das selber beheben kann und in welche Richtung man sich verhalten soll oder was tun soll, dass man ein bisschen selber beheben kann. So, seien Sie gespannt, sind zu Hause, lassen Sie es gut gehen, bleiben Sie gut glücklich und gesund.